Das Aufnehmen und Setzen von Nähartverzierung war noch nie so leicht wie mit dem Jolifin Diamond Nähartpickerstift. An der langlebigen Wachsmine bleibt alles problemlos haften. Auch das akkurate Platzieren wird mit der Rückseite ein Kinderspiel. Der funkelnde Jolifin Diamond Nähartpickerstift ist unentbehrlich bei der Anbringung deiner Nähart. Pretty Nail Shop – Jedes Mal ein Päckchen Glück